Grüß eich, der Fighter is da. Ich begrüße herzlichst auch schon mal den Joel, weil er schon da ist. Das freut mich wahnsinnig. Und wir starten dann gleich weiter mit Medieval Dynasty. So. Ich klick noch meine Sachen durch, damit das alles da ist, wo es hiegehört. Und dann können wir durchstarten. Genau. Ah, heut hab ich den Ton wieder vergessen. Den Ton muss ich auch noch einschalten. So. Ich hab den Ton vergessen auszuschalten. Jetzt hör ich mich natürlich doppelt. Das ist super kacke. So. Besser. Wir waren gerade auf dem Weg nach drüben zum Alvin. Essen. Jetzt hab ich's wieder falsch gemacht. Rotzinesen. Jetzt da. Jo. So mag er das. Da haben wir nix. Machen wir noch ein. Ja, wenn du um 19 Uhr anfängst, dann spielen wir's halt gleich am Anfang, weil ich dann noch was zum Essen mach mit meiner Frau und um 9 ja schon wieder Schlafenszeit ist. Dass ich fit für die Arbeit bin. Dann lass uns erst zum Alvin lauffetzen. Da müssen wir warten, bis es weitergeht, genau. La, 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 la. Ja, super. Dann machen wir das so. Dann weiß ich, dass mein Stream auf alle Fälle so lang geht morgen. Das ist auch okay. Finde ich total gut. Ja, überhaupt kein Thema, musst nicht Danke sagen. Hab ich doch zugesagt, das mach ich doch gern. Das mach ich doch gerne. Der müsst schon wieder in seiner Hütte sein, glaub ich. Das schaut so aus, ja. Moin, grüß dich. Kein Problem, es war schön, dass du vorbeigeschaut hast. Dann wünsch ich dir noch einen schönen Sonntag. Und wir hören und sehen uns dann morgen, tät ich behaupten. Und sag Grüße an die Familie, unbekannterweise. Is er schon wieder am Feld und muss er schon wieder buckeln, ne? Das musst mir jetzt erklären, da sagt er zu mir, mei Hake is kaputt. Ich kann net arbeiten. Und steht aber gleichzeitig da oben am Feld mit einer Hake in der Hand und arbeitet. So, das hatten wir auch schon. Dann kennen mir jetzt nochmal obihupfen. Das verfolgen, es sei denn, wir haben da in der Nähe noch groß was, aber ich weiß gar net. Ganz hinten war noch was. So, ja, weil der Flachs, nee, Kohlsamen und Karottensamen haben wir. Mir kannten jetzt noch schnell e wengerl Geld verdienen. Ja, der mal. Haben mir schon Zeig da zum Verkaufen, irgendwie en Haufen? Na, gell? Taschen haben wir e paar gemacht. Trinkschlauch können wir füllen. Machen wir jetzt noch e paar Messer schnell. Natürlich machen wir jetzt nicht 139 Messer, aber e paar können wir schon machen, denk ich. Verzeihung, ins Mikrofon rülpsen is asozial. Machen wir 15 Messer und dann können wir noch weiterschauen. Und das dauert schon relativ lang, gell? Zeig mir deine Waren, kaufe mir 15 Messer ab. Kaufe mir die ab. Genau, dann haben wir jetzt wieder über 1000 Geld. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Ich komme von der Feldarbeit. Das interessiert dich nicht. Okay. So. Dann gängen mir jetzt heeme. Deren unterwegs noch e paar Bammerl fällen. Und natürlich Steine und Steckern sammeln, wenn se am Boden umeinander flacken. Kann man mir net gnua haben. Kein Baum in unserer Reichweite bisher. Da war einer. Zack. Oh, do haben wir e bissel mehr Luft. Weil do werden wir nachher den Grabungsschuppen hiestellen. Wir haben doch noch net alles eingesammelt, das kann doch jetzt net sein, oder? Hä? Oh, mein net da. Aber tatsächlich sind die alle nicht angerührt. Faszination für mich. Kennen mir den eigentlich schon bauen, den Grabungsschuppen? Gebäude, Gewinnung. Nein, können wir noch nicht. Ja, fehlt noch ein bissel was. So mögen wir das. Der Drecksacksbaum. Hallo Shani, schön, dass du vorbeischaust. Ah, das sind viele Beeren, das finde ich gut. Viele Beeren gleich viel Dünger. Na komm. Immer die 400 Beeren noch voll da. Schau hi, schau hi, schau hi. Das is ein mördermäßiges Gebüsch hier, du. Wo sin mer? So, da lang müssen mer. Da lang müssen mer. So, find ich doch alles ganz gut. Den hab ich schon abgeerntet, ne? Super. Jetzt bin ich aber falsch gelaufen. Da mag ich hin. Wie schaut's denn aus? War die fleißig und hat schon alles mit Dünger verteilt hier? Oder haben wir den Dünger noch einstecken? Dann kann die das natürlich nicht tun, gell? So, ja, da ist nämlich gar nichts drin. So. Das müsste reichen. Der war, ah, halt, nein. So, wir machen dann noch den Move des Düngens, indem wir die alle fallen lassen. Die müssen jetzt da vor uns auf dem Tisch landen, genau. Dann füllen wir das Lager wieder auf, weil wir haben nur. Merci für zwei Zuschauer und ein Like. Servus. Hast du einen Moment Zeit? So, zwei, zwei. Stimmt, du wolltest nicht über die Arbeit sprechen. Ja, ich wollte aber schauen, wie viele Äxte da noch drin sind. Keine! Wollt ihr mich verarschen? Ich seh nix. So is besser. So. Ja, mit dem Rest können die nichts anfangen, aber ich momentan. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Hier, Hasenfalle. Ah, den braucht's auch nicht. Das nehme ich noch mit. Und den nehme ich auch noch mit. So. kochen wir uns jetzt noch einen Ast. Sehr schön. Währenddessen kann ich bestimmt irgendwie Na, war keine Nachricht. Oh, mei Babbes tut weh. Kann ja wohl net sei. Wie kann a Mensch allee so trantütig sei wie ich? Das müsst ihr mir mal erklären. Das müsst ihr mir mal erklären. Was haben wir da? Nachricht. Sehr schön. Sehr schön. Nase. La da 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 da, la da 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 da, la da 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 da. La la la. So. Knapp 30 Sekunden Delay haben wir heit. Gestern waren's deutlich weniger. Mir fällt auf, ich sollte etwas trinken. Aber da fällt mir noch was ein. Abgesehen davon, dass wir jetzt schnell noch was essen. Und dann können wir nämlich den Trinkschlauch noch füllen. Den setzen wir auf die 6. Dann machen wir jetzt 6. Ist der jetzt gefüllt? Ich glaube, ja. Dann hauen wir uns die Birne zu. So. Und dann geht's in die Heier. Hallo Nachbarin, du geile Schnecke. So, wir haben 67 %. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Drei. Ich möchte dir etwas sagen. Heiraten wir? Es hat nicht funktioniert. Warum nicht? Wir hatten über 70 %. Okay, das verwirrt mich jetzt komplett, weil eigentlich sollte die Tante uns ab 70 % heiraten, aber okay. Dann müssen wir das halt nochmal verschieben mit der Hochzeit, was mir ein bisschen nervt. So, jetzt bauen wir den Handwerkerladen wieder auf. Die Ding, weil da haben wir ja eigentlich schon alles hergekriegt. Und zwar ist das so, dann craften, dann die Werkstatt, die wir da so hersetzen, aber wir drehen sie und das müsste so rum sein. Ich weiß, dass die da hingeht. Die hatten wir dann nämlich schon mal geplant. Okay, wir machen es anders. Wir destroyen den Weg. So. Bauen, craften, Werkstatt. So. Weg. Und dann knallen wir das Ding da wieder hin. So. 10 hämmers. Das Wetter is so viel besser geworden. Dann craften wir ein paar Hackis. Ja, ich könnte da eigentlich noch mal so, Ton kurz aus. Aber hier unten, glaube ich, ist es genau. Schön. Wenn das ein bisschen schneller gehen würde, dann würde ich es auch noch schaffen, rechtzeitig wieder im Verlauf zu sein. Kann ich das wieder zumachen? Nee. So. Genau. Und dann können wir hier weitermachen. Dann dän mer die Hackis drüben in die Truhe. Dann geht's uff. Wie viel Gebäude kann man jetzt bauen? 27, ja, secht's da schon hier. Jetzt kann man mal richtig Hütten bauen. Jetzt haben wir uns so en scheenes Weg gemacht und dann nutzen wir's net, oder? Na, das geht gar net. Norberta, warum willst du mich nicht heiraten? Ich verstehe dich nicht. Haben wir nochmal einen Haufen Pfeile gemacht. So, jetzt haben wir. Es sind immer bloß 10 Pfeile, die wir machen. Deswegen. Ich dachte, wir machen da mehr. Wir brauchen 50 Steckern für 10 Pfeile. Ja, das ist krass. Des is krass. Des hätt ich jetzt net erwart. Ich sieh gar nix mehr vor lauter Dreck auf de Brill. Oh. De Koder liegt un schlaft. Dann bauen mer jetzt noch drei Bewohnerhäuser auf alle Fälle. Des san nochmal sechs Einwohner mehrer. Hast du grad auf mich gschossen, Mädel? Brennst du? Sie schießt auf mich. Auf was hat denn die gschossen? Oh Mann, jetzt hab ich den blöden Pfeil aa noch weggschossen. Okay. So is fein. So is das fein. Is nämlich aa schon gstorben. Sehr schön. Dann kennen mir wieder owwe zur Siedlung und die Siedlung erweitern. Das kost uns jetzt richtig Sterne, aber das is net so schlimm. Mir deren uns dann einfach e neies Hacki bauen. Das is nämlich das Allererste, was mir jetzt machen, is, dass mir die Schmiede bauen. Die werden mir auch da in das Eck bauen. Die kannt ma eigentlich da schee davor bauen, ha? Deren mir die da herbauen. Den kann ma net nehmen. Aber daher so e Schmiede, das machen mir. So, Gewinnung is falsch, aber Craften, Schmiede. So. Können wir nicht verändern. So, dann haben wir die Schmiede fertig. Und hier können wir jetzt eiserne Waffen in Zukunft, Eisenpfeile bauen. Wir können, wenn wir mal so weit sind, e Eisenhacki bauen und so weiter und so fort, e Eisenschaufel, Eisenmesser und so weiter und so fort. Da geht also deutlich besseres Werkzeug dann her. Wir können hier hölzernes Werkzeug bauen. Das, was mir eh schon kennen. Bloß kennen mir dann in Zukunft einen Eimer und einen Knüppel bauen, wozu auch immer der sein mag. Steinwerkzeuge, wie zum Beispiel eine Steinhacke. Ah, der auch schön, ein Steinangelspeer. Wir können hier auch Bögen und so Zeug herstellen. Ich weiß nicht, was die brauchen dafür, das weiß ich noch net. So, dann möchert ma, was kann ma noch bauen? Da eine zweite Holzhütte möchert ich gern haben. Die Frage is, kennen mir die da noch hersetzen? Oder vielleicht so, dass ma die so noch hersetzen kennen, dann hätt ma da zwo. Das find ich sehr schön, geht aber leider nicht. Nee, geht überhaupt nicht. Machen wir das jetzt anders, dann tun mir die da noch her, in den Rücken. Da geht die bestimmt hin. Das Maximum an Platz sparend hier. Genau. Wir brauchen dafür wieder Hackis. Ja, das war falsch. R, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So find ich das gut. So. Außerdem kriegen ma dann das Craften rauf, dass ma dann die Eiserwerkzeug bauen kennen, die wichtig san. Mir kommen dann beim Holzfällen schneller voran, mir kennen beim Bauen länger bauen, bevor irgendwas kaputt geht. Das is alles net unwichtig. So. Dann möchert ich da aber wieder einen Weg haben. Und zwar so. Genau. Das dahin. Wir können weiterhin Gebäude bauen. Da, glaub ich, geht noch nix. Nein. Crafting, wir können eine Näherei bauen. Die bauen wir natürlich da hinten hin zur Schmiede. Das macht irgendwie keinen Sinn, aber ist ja wurscht. Haben wir schon eine Schaufel? Wir haben noch koi Schaufel net. Dann werden wir uns jetzt erst einmal eine Schaufel produzieren und dann tun wir die blöden Sterner weg. Das macht mich wahnsinnig. So. Schaufel, Schaufel, Schaufel. Nicht hier. Doch. Na, Schmiede. Schmiede! Hölzernes Werkzeug. Hölzerne Schaufel bauen. Da war's. Steinwerkzeug, können wir Steinschaufeln bauen? Na, können wir net. Hölzerne Werkzeuge, Schaufel bauen. Macht mich fertig. So. Und zwar können wir die jetzt auf die 4 setzen, dann die 4 raus und dann können wir da die blöden Fichtenstämm mal endlich weg tun, die uns ja auch noch mal ein Rundholz bringen wieder. vom Weg aa weg. Das macht mich fertig. Aber mir müssen aa noch die Felder managen. Und zwar Feld 1 ist 5 auf 5, somit 25 Felder groß. Hier möchten wir Weizen säen, und zwar, wo ist das? Komplett. Akzeptieren. Dann haben wir hier ein 5 auf 5 Feld, da möchten wir Roggen säen, natürlich auch komplett. Zurück, F akzeptieren. Dann haben wir noch ein 5 auf 5 Feld gemacht. Hier möchten wir Flachs säen. Natürlich auch komplett. Und dann haben wir hier ein Feld, das ist 7 auf 3. Da möchten wir Hafer säen. Dies auch komplett. Und dann haben wir die Felder schon mal vorbereitet. Dann können wir hier, jetzt müsste's funktionieren, die Näherei hinbauen. Gebäude, craften, Näherei, die wir so nah wie möglich wieder an den alten Stand, an die Schmiede hinbauen. Eine 2. Wo ist der Eingang? Da ist der Eingang, das ist doch Kacke. Egal. Lassen wir jetzt so stehen, weil jetzt haben wir's schon gemacht. Zum Glück haben wir fleißig vorgesammelt. Schnauf durch, mein Freund. Die Näherei steht noch nicht. Warum steht die noch nicht? Ah, da fehlt noch was. Jetzt haben wir die Näherei soweit fertig. Dann möchten wir, so, Crafting haben wir durch. Da ist auch nichts dazugekommen. Nein. Da ist auch nichts dazugekommen. Nein, wir bauen Häuser. Und zwar machen wir da hinten die Reihe noch weiter, dass wir hier noch vorne eine Hütte bauen, und zwar auf die andere Seite des Weges, wenn wir das denn dürfen. Hier können wir ein bisschen drehen, so, oder? So. Hier können wir natürlich die Wände wieder verändern. Und zwar Türe, Stein, E, Fenster, Stein, E, Wand, Stein, E, Fenster, Stein, E, Wand, Stein, E, Fenster, Stein, E, Wand, Stein, E, Fenster, Stein, E, Stein, E, Stein und gib ihm. Wir müssen was essen. Trinken. Sehr schön. Wir brauchen einen neuen Hammer. Das war ein Steinmesser, ist auch nicht so schlimm. Ja. Das ist doch ein bisschen blöd. Jetzt haben wir einen Grabungsschuppen, den bauen wir vorne zu dem ganzen Lehmvorkommen hin. Was total gut ist, weil der sammelt uns Sterner und Lehm. Und dann kenne mer irgendwann noch en Lehmbewurf dazu mache, der die Häuser nochmal verstärkt und besser macht. Saugut. Einen Weg natürlich dazu, weil ich das mag. So, dann haben wir hier jetzt ein paar Häuser stehen. Dann möchtet i natürlich aber weitere Häuser haben, damit wir mehr Leit eilade kenne, bei uns zu leben. Und die kriegen echt schöne Landeplätze, oder? Also ganz ehrlich, wer mag do net wohne? Wer mag do net wohne? Ich weiß net, also das is ja. Jetzt wird's mit die Steine schon wieder brutal eng. Das heißt, wir bauen jetzt das als letztes Haus erstmal. Bissje Zeit haben wir noch im Sommer. Fahren mir glei no den Grabungsschuppen, oder? Ja, dad i sagen. Mir fetzen jetzt no dahinter, dern glei no den Grabungsschuppen raus. Sieh schon wieder nix mehr. Na, mir schlafen erst a Runden. Sin mir nämlich schon wieder blind, wird nach, in der Nacht. Machen mir uns gar keinen Stress. Nee, warum aa? Warum sollt i mir jetzt da astressen? Wenn mir ganz entspannt erst einmal ein Nickerchen machen können, dann können mir die Alte nochmal anlabern. Das, was mir sowieso machen müssen. Norberta, ich komme. Zukünftiges Eheweib, da bist du. Hi, Baby. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Schönes Kleid ist uninteressant. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Drei, zwei, es war's schon wieder. Okay. Dann gehen mir einen Grabungsschuppen bauen. Die müssen weg. Ich mag da keine Fichten mehr haben. Und Birken mag ich eigentlich auch keine nicht haben. Schaut doch gar nicht so verkehrt aus. Hab ich da noch irgendwelche vergessen? Irgendwelche Stumpfen? Da, ganz viel Stumpfen sind da. Ich häng fest. Echt jetzt, ich komm da nicht durch. Das ist hart. Das ist extrem hart, weil damit hab ich null gerechnet, dass ich da nicht durchkomm. So, wir haben einen Birkenstumpf weg. Wir haben noch einen Birkenstumpf auch weg. Und da liegen noch Federn, das ist auch schön. Fichtenstumpf weg, Fichtenäste weg. Damit da keine Fichten nicht wachsen. Wir wollen da Birken haben, wenn's geht. Das wär uns deutlich lieber. Birken sag ich schon, Ahorn. Da waren Federn, irgendwo waren da Federn. Ich sieh's net, die Federn. Da sind se. Kurze Fix jetzt da. Ahorn lassen wir stehen. Ahorn lassen wir stehen. Aua, Rücken. Ahorn lassen wir stehen. Ich glaube auch, dass das Ahorn ist. Ahorn lassen wir stehen. Das sind Ahornsteckern, die lassen wir auch stehen, da war noch ein Federn. die noch schnell. Was ist das? Fichte. Ahorn lassen wir stehen. Und Ahorn lassen wir stehen. Federn nehmen wir mit. Aber die Birke kann weg. Die Birke kann weg. Und ich glaab, das san dann Fichten, die kennen aa weg. Birke. Nein, schon. Nicht unser Auftrag gerade. Fichte, das ist auch Fichte. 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 Oha. Oh nein, den hätte ich stehen lassen können. Zefix. So. Die Ahörner lassen wir stehen. Das ist Birke, das kann weg. Das ist Birke, das kann weg. Das schaut nach Ahorn aus, das kann bleiben. Da weiß ich's beim besten Willen nicht. Ist auch Ahorn, kann auch bleiben. So, jetzt könnten wir eigentlich mal unseren Haushausplaner mal losmarschieren, dass wir die Hütten bauen, die Grabungshütten. Und dann dad ich sagen, dass wir uns einen Tag später auf die Suche nach neuen Einwohnern machen. Ich hab jetzt vergessen, das Licht anzumachen. Das Gerne. Ich hab vergessen, das grüne Licht anzumachen. Soll ich's anmachen? Wenn du willst, du musst aber nicht. Das ist, nein, hier ist eine Fernbedienung direkt ums Eck. Hast du's jetzt rot gemacht? Ja. Ist wurscht, Hauptsache das Licht leuchtet. Ich glaube, ich wechsle die Beleuchtung jetzt. Ist wurscht. Ich seh's ja nicht, es ist bloß, dass du Bescheid weißt. Eigentlich, dafür war's gedacht. Mehr Federn sind mehr gut. Hier ist es nicht so wild. Hier ist das nicht so wild, wenn wir da mal ein bisschen was wegnehmen. Jetzt muss ich bloß schauen, wo diese Lehmdinger sind. Ja, spinnst du, was hab ich denn da für einen? Den lassen wir stehen. Eine Riesendrum. Ja. Spinnst du? War da nicht noch einer? Da, sag ich doch. So, wo ist der Lehm? Da ist das große, das ist das Feld, was wir gerade vorhin abgeerntet haben, oder? Nee, ist es nicht. Ich find's net. Das kann jetzt net sei, oder? Das stell ich mir so. Hallo Maus. Lehmverwurf da unten, glaube ich. Dann wird doch da in die Schneise durchgehauen, damit ich's gleich wiederfind auch, unter anderem. So, also hier kann jemand Lehm sammeln. Verzeihung. Wenn wir also jetzt da, wo so viel Platz ist, einen Ressourcenspeicher oder ein Ressourcenlager hinbauen, das müsste hier ungefähr hingehen. Oder auch nicht. Es geht natürlich nicht hin. Warum nicht? Zu uneben. Können wir's auf die andere Seite vom Weg bauen, dann bauen wir's auf die andere Seite vom Weg. Stört mir auch nicht so. Jedes frisch erbaute Ressourcenlager erhöht die Kapazität eines jeden Ressourcenlagers. Also es ist eh nur ein großes Ressourcenlager, das heißt, alles, was wir an Ressourcen in Lager 1 packen, das, was bei uns im Dorf steht, ist auch hier herauszunehmen. Wichtig für die Leute, die nicht ausschalten, dass sie Unmengen Gewicht tragen können. Wir brauchen gleich einen neuen Hammer. Das habe ich mir nämlich gedacht, dass ich da jetzt wieder nicht rankomme an das Dach. Siehe, mir haben alles, was die gesammelt haben, hier jetzt auch mit drin. Was grandios ist übrigens. So. Dann, weil mir grad da sind, trinken mir gleich einen Schluck. Uffetzen, dann dän mir jetzt da drüben den Buddelkasten bauen. Hoffentlich kriegen mir den da her und es ist nicht auch zu uneben. Und zwar Craften, nein, Gewinnung, Grabungsschuppen. Ah, den kriegen wir da her, ohne Probleme. Wunderbar. Der besteht so ziemlich nur aus Rundholz, wenn ich mich recht entsinne, genau. Das ist aber noch ein Reetdach, das ist okay. So, dann haben wir den Grabungsschuppen, wo wir jetzt hier wieder einen Mitarbeiter haben können, der uns jetzt hier Lehm und Steine sammelt, was sehr gut ist. Dann hätte ich gern noch eine zweite Jagdhütte, die bauen wir auch da irgendwo her. Ah, die bauen wir da oben hin. Ja, wir haben uns schon quer durch die Gegend geschnetzelt, durch die Bäume hier. So. Mir werden jetzt alles, was mir noch an Sterner haben, in Messer umwandeln. Und zwar aus folgendem Grunde, dass mir en Haufe Geld auf der hohen Kante liegen haben. Sind ja immerhin, sind ja e paar Messer sind's. Oh. Das war nicht ganz der geplante Weg, den ich laufen wollte. Ich wollte die Rundhölzer nämlich noch abholen vorher. Die wir da unten fabriziert haben. Es sind ja doch ein paar da vorne, sehe ich schon die Stumpfen stehen, genau. Weil mir hier eine Mordsschneise eingeschlagen haben. So. Ich hoffe, dass aus diese Stöcke, wenn ich die stehen lass, dass aus denen mal Bamm werden. Weiß ich aber net, hab ich noch nie beobachtet. Nein, ich möchte den Stein haben. Ja, komm, gib mir die Stecken. Also, wie gesagt, Stein, Stecken, Rundholz kann man niemals genug haben. Federn auch nicht, wenn man denn mal bedenkt, wie viel Pfeile mir weiterballern können. So, dann haben wir hier alles, was wir abgeholzt haben, schon eingesammelt. Dann gehen wir jetzt da runter. Weil hier haben wir auch ganz schön abgeholzt. Jawohl. Das war falsch. Das war falsch. Ist das richtig? Nein, war auch nicht richtig. Nein. So. Früher konnte man die wegboxen. Das geht nicht mehr. Ich möchte jetzt diesen Ahornstumpf haben. Ich krieg diesen Ahornstumpf einfach nicht, dann lassen wir ihn halt stehen. Aber doch, Fähigkeitenpunkte haben wir auch schon wieder vergessen, schau hier. Handwerker, Kochwissen, Nähwissen, Baumeister, Handwerksexperte, Nähexperte, Kochexperte, Baubesessenheit, Baumeister. Ja, mach ma Nähwissen, es is wurscht. Wir müssen eh alles naufbringen, irgendwie. Dann sammeln ma da noch ei. Da unten, wenn ma welche haben, lassen ma stehen, in der Hoffnung, dass sie wieder kemmen. Find's gut, dass ma net allzu wenig Bäume bisher umgehaut haben, weil das, da waren Federn. Is schon Unmengen Rundholz, was wir hier nochmal einsammeln. Können, was halt schon mehr oder minder vorbereitet is. So, dann geht's hier weiter. Und danach laufen wir eine große Runde Leute einsammeln. Vielleicht bauen wir sogar noch eine Hütte extra hin. Weiß ich net, kannt ma vielleicht schon machen. Echt jetzt? Das war's? Da sind Feder. Tut die eigentlich aa was? Wie war's denn, wenn du die alle mal düngst, du blöde Kuh? Da ist nichts gedüngt. Warum ist hier nichts gedüngt? Okay, so, was haben wir hier? Kein Arbeiter, kein Arbeiter, kein Arbeiter, okay. Kein Arbeiter, kein Arbeiter. Wir haben also genug Platz für Arbeiter inzwischen, aber die tut einfach nix. Was ist denn da los? Wo ist er? So, wenn ma schon da sind. Wenn ma schon da sind. X, E, F. XEF FFFFFFFFFFF. XE retour gehen. F. So, genau, das kann sich nämlich da alles sammeln. Bis zum nächsten. Da san noch, hab ich's doch gewusst, dass ma mehr Bammer umgehaut haben da in der Gegend. Was ich sagen muss, was ein bissel lästig ist. Also ich freu mich wahnsinnig auf das Eisenwerkzeug dann, weil das macht mich fertig. Wenn ich jetzt dran denk, wie viel Stämmer mir rausgehaut haben, also es ist schon nicht wenig, die ma da ausbuddelt haben. Dann kann ich mit ruhigem Gewissen sagen, die Schaufel holt schon einiges aus. Aber wenn ich jetzt dran denk, dass ich gleich losrennen muss in die Schmiede, um mir a neie Holzschaufel zusammenzubasteln, wo ich das Hacki und an Hammer schon unterwegs machen kann, dann versteh ich das nicht. Also die Aufteilung dazu ist mir ein Rätsel. Was kann man unterwegs bauen und was kann man nicht unterwegs bauen? Da war doch auch noch eine Baumgruppe, genau, die dän ma auch noch ausgraben da. Und da liegen noch Federn, das find ich total gut. Haben wir schon wieder 38 Federn, sind schon wieder ein Haufen Pfeile, die ma weiter schneuzen können. Wir müssen die Diplomatie noch ein bisschen erhöhen, damit wir noch bessere Preise kriegen, als wir jetzt schon haben. So, wir bauen uns jetzt gleich noch a zweite Schaufel. Weil mir aufgefallen ist, die brauchen wir. Dann zünd ich mir a weitere Zigarette an, die ich extra vordraht hab, weil meine anderen Kippen sind mir ausgegangen. So. Dann haben wir jetzt noch eins, zwei. Nein, wir müssen noch ein Haus bauen. Wir müssen noch ein Haus bauen, da bin ich fest von überzeugt, damit wir noch mehr Leute hier dazu bringen. Und zwar ein kleines Haus, das wir dann hier dazu bauen, auch nach unten. Auch Richtung Ufer, so. Nein. Da hinten ist dein Platz auf dem Stuhl. Den hast du. Ich hab euch extra die Stühle hergebastelt. Ja, also. Uns gehen heut jetzt dann nochmal richtig Steine flöten, glaub ich. Aber das ist nötig, damit wir genug Leit einladen können, bei uns zu leben. Falsch. Das war jetzt wieder Verschwendung von Materialien. Darf aber auch mal sei. Passiert nämlich einfach, haben wir kein Aber mir is es halt wichtig, dass mer glei von Anfang an gscheit Häuser bauen. Gscheide Häuser bauen. Das is, irgendwann werren mer das aa noch mit Holz bedecken anstatt mit Stroh, aber das is noch Zukunftsmusik. So, jetzt hammer nochmal Platz für sechs Leit. Mir bringen die Alte jetzt dann auf 100 % Zuneigung, weil das, i mag net ein drittes Mal abgelehnt werden. So, wir haben noch Sommer. Das ist der letzte Sommertag. Den könnten wir mit sonst was verbringen. Wir verbringen ihn damit, die Alte nochmal. Okay. Ich stinke und ich hab, oh, nicht dran gedacht, dass ich vielleicht stinken könnte. Ich hab's nicht gesehen. Dann waschen wir uns halt schnell, bevor wir mit dir ratschen. Mir werren aa Unmengen von die Steinpfeile jetzt verkaufen. In der Hoffnung, dass genug Geld reikommt. Und wir sie nicht bald brauchen. So, hi Baby. Weißt du, ich bin ziemlich stark. Wir sollten irgendwann mal Mittagessen gehen. Das ist immer gut, genau. 72 %. So. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du schöne Augen hast? Nein, ich hab mich verdrückt. Ich hab mich verdrückt. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. So dumm, so dumm, so dumm. Ist da jemand zu Hause? Hi, Baby. Ich möchte dir was sagen. Mit dir kann ich auch flirten. Ich bewundere deine Hingabe für die Arbeit. Ich möchte dir etwas sagen. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du schöne Augen hast? Ich möchte dir etwas sagen. Deine Figur ist toll, das findest du nicht so schön. Drei, zwei, drei, eins, drei, eins, drei, eins, drei, geht nicht mehr. Vier, so, E. Zwei, eins, zwei, eins, zwei, geht nicht mehr, vier. So. Dann wohnt aber hier, glaub ich, auch noch jemand. Der ist aber nicht zu Hause. Na, der rennt schon da hinten rum. E, zwei, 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 eins, zwei, geht nicht mehr, vier. Wir müssen die Diplomatie holen. E geht nicht mehr, glaub ich. Hab ich mit der schon geredet? Drei, eins, drei, zwei, zwei, drei, zwei, drei, zwei, zwei, toll. Drei, eins, drei, geht nicht mehr, fünf. So. Wir haben folgende Bewohner. Zwei Männer, drei Frauen. Mir laufen jetzt als Erstes daher, weil ich das gut finde. Keine Ahnung. Auf dem Weg dahin dern mer für Messer sammeln und dann dern mer da oben kräftig verkaufen. Oder mir dern auf Jagd gehen, das könne mer aa mache. Ich weiß net. Ist da irgendwo e Viech? Nein. Dann Unterschauen, sammeln. Aber da is nix, was er mitnimmt. So gar net. So, mir hätten noch was trinken sollen. Aber das schaffen wir bestimmt noch. Ah, mir san schon da. Mir san schon da. Ich hab überhaupt net auf die Meter geachtet gerade. Q, zack. Und zwar R, E, F. Das san bloß 17 Messer, die ballern mir jetzt durch. Mir nehmen jetzt alles, was mir an Leit kriegen kennen, weil mir kennen danach schauen, was kennen, und dementsprechend kennen mir's einsetzen. Mir haben genug Arbeitsplätze frei für die Leit. Ich weiß gar net, ob ich die da oben anlagern kann. Schaut aber ehrlich gesagt gerade nicht danach aus. So. Währenddessen kann ich da wieder umschalten. Wir brauchen noch Hafer. Wird eh erst im Frühling ausgesät, ist also nicht so wild. Merci für zwo Zuschauer und zwo Likes inzwischen. Ihr seid meine guten Spetzeln, ich mag euch. Haben wir wieder Flaschen leer gemacht, Johnny? Nächste Woche schaut's mau aus mit Streams. Übrigens, das kann ich gleich ankündigen, hab ich auf Instagram auch schon angekündigt. Die kann ich alle nicht anlabern, aber da ist noch die Mathilda drin, die jetzt ganz viel Zeig von mir kauft. Geh mal weg da, du blödes Scheißkind. Hallo Mathilda, zeig mir mal deine Ware. Ich habe für dich 18 Messer. Das behalten wir alles. Nein, Sean. Ich will das nicht. Du sollst da bleiben, wo du bist. Steinpfeile für 3,20 das Stück. Ich will aber eigentlich mehr Geld haben. Also hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter haben wir heute. Hat mal völlig versagt. E, hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Kruzifix. Und hier ist auch keiner, den ich anlabern kann, wegen Vandalismus. Dann dän mer bloß so mit einer sprechen. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Klatsch und Tratsch. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Zwei. E. Hast du einen Moment Zeit? Entschuldigung, meine Mutter hat gesagt, ich soll nicht mit Fremden reden. Zwei. E. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag? Hast du einen Moment Zeit? Geht nicht mehr. E. Hast du einen Moment Zeit? Drei. Gott im Himmel. Gstellt eich doch net so, koaner frisst eich. Ottilia. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Nein. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Tut mir leid, aber ich bin verheiratet. Okay, dann haben wir das auch erledigt. Ich bin total enttäuscht von den Gesprächen gerade. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Eins. Hast du einen Moment? Achso, okay. Dann so. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Nein. Zeig mir deine Ware. Hafer haben wir bei dir nicht vorzufinden. Wir brauchen Hafer, ne? Hafer brauchen wir noch, genau. Geh. Geh weg. So. Dann möchte ich jetzt hier rüberlaufen. Aha. So. Ich hoffe, dass wir's da noch bis zum Wasser schaffen. Wenn net, müssen wir halt aus unserm Trinkschlauch süffeln, aber das werden wir aa hiekriegen. Schön Steine sammeln, ja, das finden wir super. Wir werden uns da oben auch gleich eine Spitzhacke kaufen. Wenn wir da jetzt ankommen, dann werden wir uns 10 oder 20 Samen von dem Hafer kaufen. Den gibt's da oben nämlich, soweit ich weiß. Was nicht unpraktisch ist. Trinken. Oh mein Gott, wir laufen ja voll durchs Wasser grad. Dann müssen wir das ein bisschen abwandeln, weil wir sind einfach außerhalb vom Wasser deutlich schneller. Echt jetzt, ich lauf so an die Steiner vorbei, dass er's net aufsammelt. Da war einer. Nur die Steiner mitzefix, du Grattler. Kann doch net die ganze Zeit steh bleiben wegen dem Schmarrn. Ja, die 400 Steine, die wir mal gehabt haben, sind halt jetzt einfach weg. Ah, da ist eine Brücke. Dann nehmen wir die Brücke sogar schon hier. Dann haben wir mal ein bissel Anstand. Ich tät so gern Brücken bauen. So ein bissel Hilfen, da war schon net verkehrt. Da ist doch auch tatsächlich gerade gleich jemand. Hier, das ist sehr schön. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Nein. Zeig mir deine Ware. Haferkorn. Haferkorn ist relativ teuer. Aber wir brauchen es, also bleibt uns gar keine andere Wahl. So. Vier. Ich werde jetzt gehen. Wo ist die andere Tante hin? Da war doch gerade noch eine Tante. So. Kann ich euch beide einstellen? Sehr gut. Rudolfina E. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Vier. Hat nicht funktioniert, sie gleich mitzunehmen. Vielleicht funktioniert's bei ihm. Hast du einen Moment Zeit? Zwei. Hast du einen Moment Zeit? Zwei. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Eingestellt. Was kann der denn? Oh, der kann gut buddeln und so Zeig. Der kann aber auch gut verkaufen, aber da haben wir noch nichts. Der könnte einigermaßen schmieden. Also das wird der Buddler. Der Buddler. Wir als erstes mal ein Haus zuweisen. Und zwar nicht das, weil da wohnt unsere Zukünftige drin. Dieses Haus bleibt immer so, wie es ist. Deswegen so. Und Arbeitsplatz zuweisen. Ich würde ihn gerne erstmal in den Holzschuppen packen als Holzfäller. Dazu kommt, dass wir diese Holzfällerhütte jetzt umbauen kenne, genau, zu weniger Steckern, weil davon sammeln wir ja selber en Haufe, sobald wir umeinander laufen, zu mehr Brennholz, weil das brauchen die Leute einfach. Hier haben wir, der macht nämlich Bretter und Zeig, genau. So. Wir sind aber leider noch nicht aufgestiegen in der Diplomatie. Hast du einen Moment, oh, super Idee. E, hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag? Es hat nicht funktioniert. Gut. Drei. E. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Die Adeligen vielleicht? Nein. Vier. Das ist ein Bursche, der darf nicht mit uns reden. Da ist noch jemand drin. Christi. E. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? So, hast du einen Moment Zeit? Nein. Hast du einen Moment? Nein, hast du eh nicht. Gut. Wir sind immer noch nicht aufgestiegen, oder? Oh Gott, 101, ah ja, das ist wurscht. Dann müssen wir jetzt wohl oder übel in den sauren Apfel beißen und den Preis nehmen, den wir kriegen. Was mich ein bisschen ärgert, aber es ist halt einfach so. Hallo, zeig mir deine Ware. So, wir dann hier. Komm, ich verkauf dir den Pelz, den brauche ich nicht. Ich verkauf dir auch das bisschen Stroh, was ich irgendwann mal geklaut hab. Den Rest behalten wir. Das behalten wir, das so. Und dann können wir jetzt hier aber Pfeile verkaufen. Das kannt ja was werden. Dann machen wir mal anders hier. Wie viele Pfeile bhoit ma, das is eher die Frage. 20 bhoit ma, den Rest verkaufen ma. So. Gut. Danke. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Vier, drei. So. Wo ist der Kollege, der uns das Spitzhacke verkauft? Der muss ja auch noch irgendwo hier rumlaufen. Ich weiß doch, dass uns hier einer das Spitzhacke verkauft. War das nicht hier? Der hatte keins, ne? Zeig mir deine Ware. Nee, der hatte keins. Ist mir egal. Aber da ist noch jemand zum Reden. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Na, dann arbeite weiter. So. Nächste Aufgabe ist dann mehr oder weniger hierher laufen. Das sind 600 Meter, das schaffen wir auch noch an dem Tag. Bisher haben wir bloß eine Person eingesammelt. Das ist mir nicht genug. Da liegt nichts. Jetzt kommt wieder Zeig. Sammeln wir ein. Na, hopp. Ja, genau. So, zweimal durchs Wasser gelaufen, aber das passt schon. Kann man hier nicht genug haben von dem Zeig, was wir da einsammeln. Wir werden uns dann, wenn wir mal mit dem Anbau der Felder beschäftigt haben, also wenn die wirklich sieben, Da rennen einfach Leute rum. Hey, servus. Zwei. Wie ist die Arbeit? Zwei. Jagd. Zwei. Feldarbeit. Zwei. Verdammt. Drei. Dann können wir den aber auch noch anlabern hier. Das ist ja der Wahnsinn. Zwei, wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Zwei, wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Management. So, was kann der? Das ist ein Feldarbeiter, definitiv ist das ein Feldarbeiter. F. Haus zuweisen, sicherlich nicht hier. Und dann in die Scheune als Erntehelfer. So, dann können wir wieder hier lang laufen. Jawohl, mir san dann okemme beim Dorf. Und kein Spaß, hier ist kein Schwein. Er ist da. Komm, du kannst irgendwas. Hey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hey, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Sehr schön. Das ist dann der letzte Mann vorerst, weil wir keinen Platz mehr für Männer haben. Was kann der? Der kann gar nichts. Graben kann er schon mal nicht, jagen könnt er. Wir haben aber keinen Platz in der Jagdhütte frei. Er kann e bissel was mit Landwirtschaft. Und er kann e bissel was in der Werkstatt oder so. Dann soll er in die Werkstatt gehen. Aber dazuweisen als Handwerker. Dann müssen wir jetzt der Werkstatt sagen, was sie zu bauen hat. Und zwar soll er mal Fackeln bauen. Ah, schod. Der konn noch gar nit wirklich viel bauen, weil wir nix freigeschalten haben. Dafür brauchen wir Leder und Stock. Dafür brauchen wir Stock. Dafür brauchen wir Rundholz. Der kann halt gar nichts machen, gell? Was mich gerade total enttäuscht. Der kriegt einen anderen Job. Der kriegt einen anderen Job, weil es macht keinen Sinn, ihn da reinzupacken, wenn er nichts arbeiten kann. Dann vielleicht in der Schmiede als Schmied und dann hoffen, dass er da irgendwas zurabringt. F, hier kann er nämlich bauen. Ah, das ist sehr gut. Und zwar darf er da jetzt Hämmer bauen, Schaufeln bauen. Nein, die darf er nicht. Falsch. Die darf er nicht bauen. Die brauchen wir nämlich überhaupt nicht. Er darf Steinäxte bauen. Dafür braucht er einen Hammer. Ja, den soll er sich ja selber bauen. Er soll Steinmesser bauen. Er soll Steinpfeile bauen. Eiserne Spitzhacken soll er bauen. Das geht aber nicht. Das haben wir noch nicht gekauft. Eiserne Messer, eiserne Schaufel, Eisensichel, eiserne Hufe, Eisenpfeile, Eisenspeer. Und er könnte zumindest brutal viel Zeig bauen. Dann soll er aber jetzt erst einmal sich auf das Zeig konzentrieren, was wir bauen können. 75 % und dann nur von mir aus die. Nein, wieder falsch. X, das nochmal hoch und das und das nochmal hoch. Na, eher so. Kann man das so machen? Dann darf er sich nämlich, seinen Hammer kann er sich selber bauen. So. Echt, jetzt ist hier kein Schwein oder was? Mit dem haben wir grad geredet. Wenn hier kein Schwein ist, dann können wir klauen. Da ist nichts drin. Es ist hier wirklich kein Schwein. Das war jetzt net schlecht, weil das ist teuer, das Zeug. Da ist nichts drin. Da ist jemand. Wer bist du? Ist da auch jemand drin? Nee. Da ist aber auch nichts drin. Hast du einen Moment Zeit? Nee, hast du nicht. War da auch grad noch jemand? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter? Nee, vertippt sogar wieder. Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter? Nein, war mir klar. Okay, was hätte sie denn im Angebot? Nichts, was wir gerade gebrauchen, beziehungsweise nichts, wofür ich gerade Geld ausgeben will, glaube ich. Das ist so unglaublich teuer, das Zeug, das ist der Wahnsinn. Das Zeig wer ich jetzt net kaafe, weil das haben mir da geklaut. Komm, ich verkauf dir ein paar Beeren. War's schon. Vier, so. Und ins nächste Dorf bitte. Na, jetzt aber bitte, du wirst doch wohl durch die blöde, dass dieses blöde Scheißkind grad reigekommen ist. Weil ich wer ein guter Vater, ich wer ein ganz guter Vater. Jetzt hoffen wir, dass wir noch ein paar Frauen treffen, die wir ins unser Dorf holen können. Das war ganz, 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 ganz schön. Boah, dass ich das schaff, hätt ich net gedacht. Da nauf. Da rennt grad jemand, das find ich total gut. Servus, Schnecke. Schnecke! Tybalda. Zustimmung, hallo Fremder. Oho. Hast du Zeit? Ich komme von der Feldarbeit zurück. Das wär super, wenn das funktionieren würde. Wunderbar. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Die Tybalda ist zu uns gezogen. Haus zuweisen. Du darfst da einziehen. Und du kannst ganz gut am Feld arbeiten. Das darfst du auch. Da haben wir nämlich noch einen Platz frei. Machen wir Erntehelferin aus dir. So. Ach so, finde eine Frau, einen Erben haben. Und mehr Dynastiepunkte, okay. Wir gehen jetzt erst einmal da her. Und ratschen auch da noch mit die Leut. Hallo Alina, Baby. Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Das hat mal nicht funktioniert. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Tut mir leid, ich suche keinen Partner, aber ich habe gehört, dass Reisende, die normalerweise am Lagerfeuer sitzen, das tun. Okay. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Das ist ja Wahnsinn. Ich möchte dir was sagen, schöne Frau. Ich bin verheiratet, genau. Geh mal zur Seite. Geh mal zur Seite. Hast du einen Moment? Verdrückt. Hast du einen Moment Zeit? Wetter? Hast du einen Moment Zeit? Jagd. Hast du einen Moment Zeit? Nein, drei. Gut. Da ist noch einer. Dann Norbert. Norbert, zeig mir deine Waren. Du hast nichts, was ich gerade von dir bräuchte. Kohlsamen könnte ich ein paar mitnehmen. Ich könnte ein paar Kohlsamen mitnehmen. Komm, wir nehmen ein paar Kohlsamen mit. 10 an der Zahl, is widder e Haufe Geld weg, aber das is uns wurscht. Mir verkaufen nämlich direkt den Wollstoff, den geklauten, und das Leinengewebe, das geklaute. Das is, weil mer's grad nicht brauchen und mir vui Geld dafür gekriegt haben. So, dann hast du einen Moment Zeit. Schönes Wetter. Hast du einen schönen Zeit, Feldarbeit, Zeit, Adelige. Gut, vier gehen wir. So, da sitzt aber niemand am Feuer. Bathilda, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Arbeit. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Genau, war mir klar. So. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Klatsch und Tratsch? Ah ja, du kamst mir auch so vor. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau, ist aber nicht, gell? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Hast du nicht. Tschüss. Okay. Bathilda haben wir schon. Ulrika. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Die Adeligen. Nein, vier. So. Und weiter geht's. Jetzt gehn mir da obe in das Dorf und hoffen, dass mir da aa no Leit treffen. So. Jetzt sehn mir eh nix mehr, jetzt kenne mir einfach mal pauschal so rennen. Wir müssen bloß die Einstellung anpassen. So ist es mir lieber. So, Hand weg von der Maus. Gib ihm. Kann doch nicht sein, dass da nichts ist. Aber es ist mal wieder gar nichts da. Nichts. Überhaupt nichts. Ich habe ein Schwein gehört. Lauf einfach weiter. Es sind bloß noch 280 Meter. Ich find das saugut, dass ma so sammeln kann. Weil mir laufen da ja eh lang. Es ist natürlich kein gezieltes Sammeln und mit gezieltem Sammeln würd ma wahrscheinlich deutlich mehr einsammeln. Aber so haben ma halt immer zwei Sachen auf einen Schlag. Siehst, mir haben jetzt schon wieder 39 Sterne. Das ist natürlich wieder, wenn ma jetzt noch einen finden unterwegs, bevor ma da sind, kann ma wieder ein paar Messer machen. Aber das heben ma uns auf für Herbst. Mir werden im Herbst anfangen, die warmen Klamotten zu tragen, damit wir nicht im Winter kurz vorm Erfrieren stehen. Hatte ich nämlich auch schon so. Ich bin da, glaub ich. So gut wie. Wir haben gehört, dass da am Feuer immer hübsche Mädeln sitzen. Radomir und Bertha. Radomir, du bist mir zu gefährlich. Die haben wir ja schon 75 Prozent. Dann machen wir da jetzt eine 2. Gut, wir sehen uns dort. Sie wird jetzt gleich aufstehen. Deswegen Bertha ein Haus zuweisen. Und wir haben ja noch zwei. Und einen Arbeitsplatz zuweisen. Die is eine ganz gute Fee, die werd hier in der Näherei arbeiten. Als Näherin. Dann werden wir der Näherei sagen, dass sie gefälligst zu arbeiten haben. Und zwar, wo ist sie? Da. Sie soll machen Leinenfaden. Sie soll machen Tasche 10 %. Nachher dann noch das andere Zeig aa. Es is halt, also momentan eigentlich nur Leinenfaden und das andere Zeig. So. Weil den Rest hammer alles noch net zahlt, da könne mer noch nix mache. Aber so Sachen wie eine Tunika nachher, davon soll's ganz, Wollstoff und Leinenfaden. So. Zwar Leder is kein Problem. Dann hammer Leinenfaden. Leinenfaden macht man aus, da is er, 10 Flachshalm. Ein Leinenfaden. Was, Verzeihung, ganz schlimm ist. Für Wollstoff brauchen wir Wollfaden und Wollfaden machen wir aus Wolle. Das hammer alles net. Aber wenn wir Tuniken herstellen, dann müsst dann schon mal der Rubel rollen langsam. Wisst's, was ich mein? So, wir haben das Gebäudelimit erhöht auf 35. Wir haben eine Bevölkerung von 11. Wir kaufen jetzt noch vielleicht die ein oder andere, genau hier. F. Wir kaufen jetzt Leinengewebe. Wir kaufen flacher Strohhut. Strohhut. Wir kaufen Strohhut, weil flacher Strohhut kostet das Doppelte und bringt net viel mehr, oder? Ja, machen wir so. Schuhe, das hat mich schon gereizt, gell? Einfache Schuhe, was kosten die? Die kriegen 80. 80 Pelz und Leder, das ist vielleicht auch nicht so verkehrt. Da 145. 145, 115. Da ist aber auch der Unterschied dazu gewaltig wieder. So. Kleiner Rucksack. Leder, Stock, Leinenfaden. Puh. Nee, kann's net sagen. So, das ist jetzt erstmal so. Was können wir da noch? Holzbolzen, Steinsichel. Weidenkorb. Ich möcht den Weidenkorb haben. Damit der andere irgendwas machen kann. Und einen hölzernen Teller möcht ich auch haben. Hat mit dem Kochen zu tun wiederum. Wir brauchen nämlich dann den hölzernen Teller, um Fleisch mit Soße zu machen. So, das haben wir schon versehentlich gekauft. Ich entsinne mich. Jagdhütte. Wir kaufen jetzt auf alle Fälle noch das. Das Holzlagerfeuer interessiert mich gar nicht. Da bin ich überhaupt kein Fan von, muss ich sagen. Das hab ich mal gehabt. Das war jetzt aber net so der Brüller. So, die Schaufel haben wir. Ein Schemel, was bringt uns der? Gar nix. Den können wir einfach irgendwo hinstellen. Na, dann mag ich ihn eigentlich net. Na, mag ich ja net. So, hier, den Zaun haben wir schon erworben. Das finde ich ganz gut. Und die Standfackel, die möchte ich auch haben. Die kostet 800. Spinnst du? Leck mich doch am Arsch. 800. Na, die kaufen wir noch net. So. Mit dir schnack ich jetzt einfach mal. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Du willst auch nicht bei uns leben. So, wenn wir schon hier waren, dann können wir jetzt über die Brücken. Wir hetzen jetzt Vollgas auf die Brücken zu. Weil vielleicht Schaffen mer's noch, dass mer drüben im anderen Dorf aa. Und bevor ich dann versuch, durchs Wasser zum Rennen, jetzt, beziehungsweise versuch, ich weiß ja, dass ich's schaff, bevor mer jetzt durchs Wasser rennen, da san mer, glaub ich, so einfach schneller, wenn mer den kleinen Umweg hier rüberlaufen. So, jetzt Vollgas. Weil da drüben müsste auch jemand noch am Feuer sitzen, bevor es uns beamt. Genau. Hallo Medi. Oh, ein hübscher Name. Ildofensa. Ildofensa. Hallo? Wie ist die Arbeit? Oh, das ist richtig gut. Drei. Schönes Wetter. Fuck. Und ich möchte dir was sagen, schöne Frau funktioniert nicht. Du kennst mich noch nicht genug, ja, das war mir klar. So, ihr anderen seid alle im Bett. Das ist ja der Wahnsinn. Jetzt habe ich das endlich mal erreicht, was ich erreichen wollte, dass mir hier keiner auf den Sack geht, wenn ich die Tische abräume hier draußen. Oder wenn ich mal für euch wieder die Truhen leer räume, aber da ist auch nichts drin. Aber da lag doch, da war doch immer irgendwas so. Da liegt ein Stein, den nehmen wir auch mit. Naja, wenn uns keiner erwischt beim Klauen, ist das alles gut. Weil jetzt brauchen wir grad auch noch Reputationspunkte. Kann ich die Leiter auch klauen? Nee, die Leiter kann ich nicht klauen. Das ist natürlich wiederum schade. Da ist nichts drin. Was kostet so ein Bulle? Kostet 4750. Eine Kuh kostet 4750. So, was haben wir da? 2850, 2850. Wir werden uns einfach die kleinen Viecher großziehen, glaub ich. Weil das so viel mehr Sinn macht. Das finde ich total gut. Da sitzt jemand. Wieso sitzt da jemand? Blanca, warum bist du nicht im Haus? Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Hingabe. Das klingt gut. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Was für ein tolles Kleid. Das glaubst du mir nicht. Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter haben wir heute. Hast du einen Moment Zeit? Nein, gut. Und jetzt beamt er uns, damit ich net noch weiter klauen kann. Find ich aa net so verkehrt. So, wir können die Fackel zur Seite legen. Herausforderungen. Okay. Ja, irgendeine Quest ist gescheitert. Das ist mir ehrlich gesagt ziemlich egal. So, dann kann ich nämlich jetzt erst einmal die Schuhe zur Seite tun und kann mir die anderen Klamotten anziehen. Das und das. Weil es wird ja jetzt kälter. So. Wenn es kälter wird, was war das? Okay. Kennen mir so. Jetzt kennen mir das ganze Zeug. Hallo Schnecke. Als allererstes natürlich mit unserer zukünftigen Frau reden, damit das Haus endlich leer wird. Die nicht hier ist. Warum ist die Frau nicht hier? Ist die schon Richtung Arbeit unterwegs? Ist sie schon in der Arbeit? Kann natürlich auch sein. Nee, ist sie nicht. Wo ist sie? Da liegt noch ein Rundholz irgendwo. Wir müssen unsere Frau finden. Hallo, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Das ist ja der Oberverlauf gerade. Gut, vier. Norberta, da bist du ja, mein Schatz. Hallo. So. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Weißt du, dass du schöne Augen hast? Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere deine Hingabe. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Du bist so schön wie der blaue Himmel. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Wir sollten einmal zum Essen gehen. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau, geht nicht mehr. Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Das funktioniert nicht. Okay. Drei. Zuneigung 7 %, sie ist 24. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Drei. Okay. Hast du einen Moment Zeit? In Jagd eingestiegen. Drei, zwei, drei, eins, drei, zwei, vier. Gut. Okay. Wir müssen ein paar Hämmer machen. Oh nein. Für den Mann an der Schmiede. Ich rauch zu viel, Leute. Ich rauch viel zu viel. Oh, da geht noch was. So, der Sommer ist vorbei. Ich hab gedacht, ich schaff's noch im Sommer zu heiraten. Dem war wohl nicht so. Schade. F, E, eins zurück, F. Sehr schön hier. Es wird aber immer besser. So. E. Brennholz 273, das finde ich gut. Leinenfaden haben wir auch schon produziert. Sehr schön. Mir dären jetzt einmal einfach alles ablegen, was wir nicht für unterwegs brauchen. Also das Werkzeug behalte ma. Mir werden jetzt dann das Fleisch noch broen. E paar Stecker werren mer behalten. Steiner behalten mer alle, Rundholz, da hämmer noch e paar nei. So. Und Bretter, die hämmer alle nei. Ach so, das ist zum Verkaufen. Das mag ich aber eigentlich bei uns auch als Deko und haben. Das heißt, ich werd mir jetzt, weil ich ja da das Zeig so schön geklaut hab, da tue ich mir jetzt einfach mein Haus ein bissel dekorieren. Das heißt, wir gängen da ganz nah hin und dann machen wir so. Und dann dun mer das Radl fallen lassen. Und dann müsst das jetzt eigentlich irgendwo landen. Na toll, es landet hier. Dann verkaufen wir das Zeug irgendwo anders. Es ist mir wurscht. So. Wir können der Sammlerbagage sagen. Genau, das machen wir jetzt auch noch. Wo ist der Jagd? F, F, sammeln, weil nämlich sammeln ist momentan Beeren hier. Das, was wir nicht mehr sammeln können momentan, weil ja, so, ich soll hier Pilze sammeln dafür. Oder? Das ist doch okay. Ich weiß immer noch nicht, wo das Kraut das Vergiftung abschwächt. Ach, das ist gegen Vergiftungen. Ja, dann machen wir's so. Und da tun wir ein bissel weg. Machen wir so. Genau. Und da oben ist alles noch gut, oder? Genau. Können wir schon eine Taverne bauen? Das tät mich mal reizen zum Wissen. Wär die hier? Nee, die ist nicht hier. Wär die hier? Da wär sie auch nicht. Wär sie hier? Da wär sie auch nicht. Wär sie hier? Da wär sie auch nicht. Da wär sie. Wir können noch keine Taverne bauen. Da fehlt uns noch ein bissel was. Okay. Aber wir haben ja jetzt wieder was, dass die Leute auch arbeiten. So, was ist denn Aussaat? Ist Karotten haben wir nicht. Weizen ist Aussaat. Das erwarte ich jetzt, dass ihr auch tut. Und Roggen ist Aussaat. Das erwarte ich auch, dass ihr tut. Da haben wir auch schon drüber geredet. So, da kann ich nämlich jetzt nichts mehr machen bei den Büschen. Sie säen. So. Und zwar, das kommt hier rein, das kommt hier rein und das kommt hier rein. Dann kann ich all das Zeug hier nehmen und kann dem Kollegen sagen, nein, das war falsch, er soll doch bitte auch das Zeug verwenden. Hier. Mal schnell mithelfen. So. Er ackert hier auch schön fleißig, sehr schön. Ja, wir müssen ja auch unsere Landwirtschaft hochbringen, deswegen müssen wir da leider auch mitarbeiten. Aber das finden wir okay, finde ich. Sehr schön. Und dann werren mer da jetzt noch e Feld herbauen. Oder ein, zwei Felder vielleicht sogar. So, Nutzpflanzenfeld. Wir fangen hier an. Eins, zwei, das geht nicht. Wir fangen hier an. Nutzpflanzenfeld. So, wir fangen näher ran. Hier an. Eins, zwei, drei, vier. Ich weiß es nicht mehr. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und dann in die Richtung. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Zack. Damit ihr was zu tun habt. Federn. Nehmen wir mit. So. Jonas, der Allerechte, grüß dich. Servus, na, wie geht's da? Alles fit bei dir? Schee, dass d' vorbeischaust. Ja, bei uns gibt's heit Bratkartoffeln und Sülz. Wobei ich sagen muss, die Sülz hab ich net selber gemacht, das Mal. Ich hab bloß die Bratkartoffeln selber gemacht. Jetzt muss ich schauen, wo mer grad hierennen. Das passt nämlich gar net. Oh, da sind Quests. Da sind Quests. Dann laufen mer direkt genau da hie. Quests sind wichtig zu machen. Mir geht's wirklich gut, bis auf dass mich die blöde Tusse da drin nicht heiraten will. Und ich weiß nicht, woran's liegt. Sie hat mir schon zweimal eine Abfuhr gegeben. Wo ist denn die Brücken? Da vorne ist die Brücken. Sind wir schon bei der Brücken? Nein, noch nicht. Wir sind noch nicht bei der Brücken. Ach ja. Was gibt's bei euch heit zum Essen? So, Freunde. So, wer hat die Quest? Ida hat eine Quest für uns. Was möchte Ida von uns? Kann ich dir bei irgendwas helfen? Ich brauche deine Hilfe, eine Steigerung, ich werde dich bezahlen. Schwer sein. Klar. Und dann habe ich das nicht dabei. Okay. Hast du einen Moment Zeit? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Na, bei dir wird das super laufen. 2 geht nicht mehr. 4. Die Ida dad i locker rumkriegen, das ist ja der Wahnsinn. Der Oswald hat noch eine Aufgabe für uns, da schauen wir auch gleich hin. Was will der Oswald von uns? Hallo Oswald, kann ich dir bei irgendwas helfen? Brauche Hilfe beim Haus renovieren. La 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 la. Aber habe keinen Bauermann, na klar. Aber ich hab einen, schau her. Hier. So, und dann war da noch irgendwo eine Aufgabe, hab ich gerade gesehen. Und zwar der Sobimir E. Kann ich dir bei etwas helfen? Weiß ich nicht. Überpopulation der Tiere, Bedrohung im Gleichgewichtsgebiet. Klar. Das kommt mir sehr entgegen, weil ich muss eh jagen. So. Dann können wir jetzt im Journal Münda füttern, die will Fleisch, ne? Beeren und Fleisch. Wie soll ich denn zwei Bären auftreiben mitten im Winter? Du willst mir doch verscheißern. Ja, ich weiß, wo ich's herkrieg, glaub ich. Und Hasen. Nee, Hirsch oder Hase, acht Stück. Das machen wir als Allererstes. Zack, Attacke. Gib ihm, halt. Wir haben, glaub ich, noch Platz für eine Frau. Du bist keine Frau. Okay. Da hast deine Beeren. Wir haben mitten im Winter. Wo soll ich denn Beeren hernehmen? Ist doch bescheuert. Da könnte man vielleicht drauf achten, dass das nicht passiert. Wobei, es geht ja. Also wenn man die vorher gesammelt hat, was bei uns ja der Fall ist. Und vielleicht hat die andere auch noch was gesammelt. Habe ich nicht noch Beeren? Habe ich nicht noch Beeren? Nein. Hirschi, Hirschi, Hirschi. Bleib mal stehen, Hirschi. Da ist ein Hirschi. Nimm mal das. Da ist noch ein Hirschi. Und da ist unser Abendessen. War jetzt eine erfolgreiche Jagd. Fünf Pfeile, vier Tiere, kann man sich nicht beschweren. Bringt auch wieder ordentlich Leder, ordentlich Fleisch ein, was wir brauchen. Oh. Das erste Mal seit Längerem, dass das Viech nicht stirbt beim ersten Schuss. Aber beim zweiten. Eini in Arsch! Eini in Arsch! Merci für zwei Zuschauer und drei Likes, Kinders. Es scheint euch ja doch zu gefallen, das Spiel. So viel gezweifelt dran. Ist das die Unfallstelle? Füllt sich das wieder auf oder kann man das nur einmal sammeln? Ich würde ja gern den Wagen mitnehmen. Kann man das kaputt hauen? Nee, kann man aa net. Ich weiß, dass da irgendwo eine Stelle gab, wo Unmengen Hasen rumgelaufen sind. Wenn ich mich recht entsinne, war das so diese Richtung. Aber es schaut grad überhaupt nicht so aus, als gäb's hier überhaupt irgendwelche Viecher. Was ist los, Muckelchen? Hallo, Shawnee. Nein, Shawn. So. Grüß dich, Basti, schön, dass du da bist. Wie geht es dir? Ja, gestern is gelaufen. Gestern is gelaufen. So, warum habe ich jetzt da auf jedes Tier nur einmal geschossen, in der Hoffnung, dass sie dann verblöden? Ach ja. Sprich mit. Das ist auch eine tolle Aufgabe. Sprich mit. Ja, is halt grad die Aufgab gewesen, dass ma da e bissel Viecher zusammenhauen. Weil die Population Übergewicht nimmt. Außerdem kennen mir die Feller gut brauchen. Und 's Fleisch und da liegt noch ein Pfeil von uns. Ein Steinpfeil. Und da ist noch ein Reh. Das nehmen wir auch gleich mit. Ah, die Fuchsis lassen wir leben. Eigentlich wollte ich schon Ehemann sein, hab's aber nicht geschafft. Die blöde Kuh will mich nicht heiraten. Das ist jedes Mal mein Problem, dass die blöden Weiber mich nicht heiraten wollen. Aber das wird diesen Herbst passieren, da bin ich mir sehr sicher, dass mich dann eine heiratet. Da is da koi Hirsch verblut jetzt. Alle hab ich angeschossen und keiner is verblut. Na, sind alle weggelaufen. Die Bastarde. Mit meine guten Eisenpfeile sind sie davon. So, wo ist Aufgabe? Da drüben ist Aufgabe. Und gib ihm. Ah, da liegt noch ein Pfeil. Ah, nein. Ich verstehe. Steinpfeile, die ich gerade benutzt habe. Machen keinen weiteren Schaden. Das könnt sein. Aha. Also definitiv auf Eisenpfeile umsteigen. Das war aber eh klar, dass wir das früher oder später tun. Oh. Da ist noch einer. Richtig, das denk ich auch, aber irgendwie. Hochbezahlter Fußballprofi. Ach ja. Die Norberta is a bissel zickig, sie hat schon zweimal den Heiratsantrag abgelehnt. Ich weiß aa nit. Ach, hüpf da drüber jetzt. Mann. Vielleicht bin ich aa einfach z'oit. Dät mich zwar eigentlich wundern, aber so. Den Prachtkerl nehmen wir mit. Wenn ich nicht daneben geschossen hätte. Ein in Buckel. Jawohl, schöner Prachtkerl. Eins, zwo, drei, vier, fünf. Ja, 10 Ender. Nemme mer mit. So, schauen, dass mer die Quist noch abgehen. Dann sollten wir uns wieder verpflegen. Das heißt, ich werd jetzt dann das ganze Fleisch koche. Ja, schnauf a bissel durch, damit du nochmal sprinten kannst. Und gib ihm. Ah, der will wieder en Haufe Geld von uns, glaub ich. Also der letzte von die Typen wollt en Haufe Geld von uns. So. Du warst so glücklich, wenn ich die Viecher. Ich habe getan, wonach du gefragt hast. Dankeschön, dankeschön. Hast du einen Moment Zeit, wenn ich schon da bin? Klatsch und Tratsch? Nein, magst du nicht. Okay. Von euch verkauft mir nicht zufällig einer schnell Beeren, oder? Olga? Ida, verkaufst du mir Beeren? Das wär der Oberhammer. Scheiße. Tust du natürlich nicht mehr. Oh, mein erster Bogen ist hie. Wir müssen uns früher oder später einen neuen Bogen bauen. Weg. Geh weg. Du wirst keine Beeren haben. Natürlich nicht. Wäre auch zu schön gewesen. Aber ich mache dir ein anderes Angebot. Ein Angebot, das du nicht ablehnen kannst. Kaufe mir zwei geklaute Räder ab für 18, was weiß ich was, Geld. Jawohl, und einen mittleren Warenkorb für 9 Geld. Na, das findest du gut. Du könntest mir noch mehr abkaufen, wenn wir was haben, was wir nicht brauchen. Aber das schaut nicht so aus. Ah, doch, das Johanniskraut da unten hab ich auch geklaut. Das kannst du auch haben. Sonst haben wir nur mit Sachen ausgerüstet, die wir auch behalten wollen. Yep. So, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir so ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Die Adeligen? Ja, oder doch, du magst über Adelige reden, ist ja cool. Wie ist es dir ergangen? Zwei, Klatsch und Tratsch. Zwei, vier, Feierabend. So. Dann müssen mer jetzt davor sprinten und hoffen, dass mer da Feier mache kenne. Dann kenne mer nämlich das Fleisch, weil dann konn i ordentlich aufs Klo gehe. Und so. Ja, kenne mer. Was? Ja, zünd halt an. So, weil wir haben nämlich ein bisschen Fleisch zum Braten. 88 an der Zahl. Ich bin auf der Toilette, während der brät. Autsch. Alter Mann, Schmerzen. Ja, er brät noch, er brät noch, er brät noch. Ja, er brät noch, brät noch, stirbt nicht. So, a Handvoll Schokobons. Was hammer denn, 50? Na ja. Oh, uns geht's Wasser aus. Acht, sechs, trinken. Echt? Ist das alles, was dabei rumkommt? Boah, das ist schwer enttäuschend. Ich hab schon gedacht, dass da mehr bei rumkommt. Müssen wir dann wieder füllen. Dann können wir jetzt aber weiter braten. Das war jetzt enttäuschend. Man schon denkt, dass einmal trinken zumindest die Hälfte auffüllt, aber du wirst dann mit einem ganzen Trinkschlag nicht ganz fit wieder. Ich hab mir nichts zum Trinken mit. Ich bin so dumm manchmal. Nur machen wir anders. Oh. Entschuldigung, ins Mikrofon rülpsen is asozial. Haben wir noch Beeren bei uns im Lager? Reizt mi jetzt schon zum Wissen. 1049 Meter, wo hockt denn der? Geht net. Wo hockt denn der Typ? Der hockt ja richtig weit weg. Die Alwin-Geschichte bringen wir jetzt wieder voran. Was nie net gut, schlecht is, moin i. Aber mir müssen am nächsten Tag auch wieder heim. So, Fleisch is braun. Dann dern wir gleich einmal die Flaschen auffüllen. Das war so klar. Geht nicht. Jetzt muss ich da wieder was wegklicken. Ja, was denn? Lass mich doch in Ruhe jetzt, du blöder Computer. Du halt einfach mal, was man von dir will. So, wie viel Platz haben wir denn jetzt noch bei uns in der Ortschaft? Wir haben Manderl 1, 2, 3, 4, 5. Weiberl 1, 2, 3, 4, 5. Ah, fünfe. Hä? Das heißt aber, dass wir die Häuser nicht alle voll belegt haben. Das ist gut. Da wohne ich alleine. Da wohnt Norberta alleine, was uns sehr wichtig ist. Und da wohnt wer alleine? Domamir. Domamir wohnt alleine, das heißt, mir kennen nur a Frau aufnehmen. Bis uns die Alte geheiratet hat. Und dann haben wir wieder Platz für zwei. So. Eine Frau bitte. Die hat einen so geilen Namen. Die will ich haben, weil sie einen coolen Namen hat. Drei. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Das hat funktioniert. Ich schaffe eine neue Siedlung. Gut, wir sehen uns dort. Und wir können sie einplanen. Yeah. Ildofensa, 19 Jahre jung. Das finde ich doch gut. Heißt Haus zuweisen, das hier. Und dann kriegst du, weil du darfst im Grabungsschuppen arbeiten. Aber absolut darfst du da arbeiten. Weil du kannst ja buddeln, das ist ja der Wahnsinn. So. Sachen, die wichtig sind, wie Jagen. Oh Gott, das macht ja meine Frau. Aber wir müssen noch mehr Häuser bauen. Die ist echt stark, die Frau. Das finde ich gut. So, Grabungsschuppen, dann brauchen wir das nicht. Hier. Du sollst kein Werkzeug, kein Werkzeug, kein Werkzeug. Du brauchst eine Schaufel. Kalkstein. Da brauchst du eine Spitzhacke für, ne? Die kriegst du nicht. Du sollst auch keinen Kalkstein und kein Salz sammeln. Du sollst eigentlich derweil bloß Steini sammeln bis zum Gehtnimmer. Komm. So. Unigus Geschichte, warte auf. So, fackel mal schnell an, weil die haben da bestimmt irgendwo einen Tisch stehen, wo ganz viele tolle Sachen drauf rumliegen, die wir haben wollen. Sieht uns irgendjemand? Die Steht mit dem Rücken zu uns, dann geht das, oder? Ja, find ich gut. Wer uns net sieht. Wenn se uns net sehen, dann kennen mir weiter einstecken, einrichten, einrahmen. Zeig mitnehmen. Mir sind jetzt net der Netteste, aber es ist ja wurscht. Nett. Da ist nix drin. Schad. Wenn e Kickerl drin gewesen wär, hätt ich's genommen. Beutel nehmen wir auch mit. Alles, was nicht niet- und nagelfest ist. Holzschaufel nehmen wir mit. Wenn ihr das Zeig alles herumstehen lasst, seid's doch selber schuld. Braucht's euch net wundern, dass da geklaut wird. Wie machen die das? Die haben nie was zum Essen in die Lager drin. Eimer, immer wichtig. Da rennt jetzt einer rum mit der Fackel, dann kann man da nimmer klauen. Sitzt sie, sie steht immer noch da. Sie ist echt die Blanka. Eisenpfeil? Nein, Steinpfeil. Na, dann ist uninteressant. So, die haben wir schon mal versucht zum Klauen, das geht nicht. Da hockt auch einer. Wieso? Gertruda. Hast du einen Moment Zeit? Klatsch und Tratsch. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Ach so. Ich kann dich aber gerade nicht einladen. Möchte ich dir was sagen, schöne Frau? Ah, okay. Gut, dann halt nicht. So, ich hoffe, dass du Beeren für... Wo ist sie? Kruzifixen-Scheiß. So? Auch nicht. Wo ist die Türe? Da ist die Türe? Auch nicht. Ich renn die ganze Zeit gegen die Hauswand, weil ich meine Fackel nicht in die Hand genommen hab. So, wo ist... Na, der bleibt bitte an. Kann ich nicht gebrauchen, dass der ausgeht. Die bitte ausrüsten und dann so. Da ist die Tür. Adelina. Aber warum denn nicht? Warum liegt die außerdem nicht im Bett? Edwin? Mag der Alvin mit uns reden? Hallo Alvin. Expedition. Sehr gut. Wir machen eine Expedition. Wir rennen jetzt mitten in der Nacht los. Stimmt das? Tatsächlich, der rennt wirklich mit. Der rennt wirklich mit, mitten in der Nacht. Sieben, da brauchen wir einen Bogen, weil uns wird bestimmt ein Wolf oder ein Wisent im Weg kommen. Wir essen noch eine Kleinigkeit. So. Ja, ab durch die Letten. Kenne mer gar nix. Er rennt uns ja auch Vollgas nach durch die Letten. So. Hie raucht's voll, Kinders. Rauche is ungesund, fangt's net an mit dem Schmarrn. Ach, ja. Schon wieder 18 Uhr durch, hä? Kinders, das is der Wahnsinn. Ja, e bissel därn mer schon noch. Noch keine Viechers. Zumindest brauchen wir noch eine zweite Jagdhütte. Auf alle Fälle brauchen wir noch eine zweite Jagdhütte, dass wir mehr Sammler und mehr Jäger haben können. Damit mehr Fleisch rokommt, damit die Leit was zum Essen haben. Dann brauchen wir irgendwann die Taverne, die uns dann nämlich das Essen auch zubereitet. Oh, so. Man sieht bloß deswegen auch net mehr. Das is okay, das sind Viecher, die uns nix tun. Bisher war's immer so, dass ich auf dem Weg mit erm da hoch Viecher gefunden hab, die uns was Bäs haben wollen. Da sind's, hab's gewusst. War's das? Schaut gut aus. Wir werden aber den Pelz nicht liegen lassen, den können wir gut brauchen. Scheiß auf den Steinpfeil da drüben. Bin ja schon stolz drauf, dass wir den oaner mit einem Schuss erlegt haben. So, das reicht aber auch schon an Viecher, die uns an den Kragen wollen. Zumindest wenn du mich fragst. Da is er. Mir kriegen jetzt auch wieder ein paar Eisenpfeile. Der hat ja gar nix mehr, das is ja alles weg. Ah, der liegt aber auch drin und schlaft. Das is jetzt ganz neu für mich. Christi, steh auf, du Zipfel. dann kann ich wieder mit Alvin reden. Der müsste jetzt vor der Tür stehen. Der steht so dermaßen vor der Tür, dass er uns net rauslässt. Jawohl, ja. Warte auf den nächsten Tag. Das krieg ich gut hin, weil ich nämlich jetzt schnell ein Lagerfeuerchen mache. Nicht so nah in einem Dorf platzieren. Ich geb dir gleich Dorf. Da ist kein Dorf, da ist eine Hütten, eine Holzhütten. Weil da darf der anner jetzt gerade direkt noch hier hinter uns sein. Nein, ist er nicht. Dann schauen wir mal auf die Map, wo er gerade ist. Der ist schon wieder unten im Dorf. Oh, das ging schnell. Das ging schnell. Wundert mich aber ehrlich gesagt, dass es ganz so schnell gegangen ist. Ach so, der Tag zählt nicht mehr. Eat this in your Schnauze. In your face. Jawohl, ja. Oh, da ist was abgeprallt. Wir müssen heim, wir müssen mit dem Weibi reden. Kann ja net sei, dass uns die net heiraten will. Was mir auch fehlt, ist der Schnellreise-Button, weil du rennst wirklich alles. Wir müssen jetzt trotzdem erst nüber. Wo aber ja trotzdem noch eine Quest war. Gut zu wissen. Und er hockt ganz oben in dem Dorf. Da, wo wir eigentlich momentan gar nicht hin müssen. Ja, wobei, wir könnten uns da wieder Spitzhacken holen. Ist vielleicht auch nicht verkehrt. Wieder so mal. So, da la. So viel Leid. Sie hat e Quest für uns. Blanca. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Du siehst heute wunderschön aus. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Hat dir schon mal jemand gesagt, dass du schöne Augen hast? Ich möchte dir etwas sagen. Nein, okay. Nee, sie ist es doch nicht. Das so bi mir. Das is nei. Das Sobimir hat uns schon lang ko Aufgab mehr geben. Hallo, Sobimir. Ja, renn halt net weg, wenn ich grad ankommen bin. Kann ich dir bei etwas behilflich sein? Ich habe meinen Eimer verloren und so. Drei. Schöner Eimer, danke. Ja, bitte. Gerne. Du blöde Kuh, geh weg. So, dann haben wir hier die Quest erledigt. Auf der anderen Seite bräuchten wir die Beeren. Wir könnten schauen, dass die Wirtin hier vielleicht Beeren für uns hat. Unigost, da ist sie. Hoffen wir, dass die Alte Beeren für uns hat. Was ist denn bei eich los? Bei eich liegt ja gar nix mehr auf dem Tisch umeinander. Hey du, zeig mir deine Ware. Bitte hab Beeren. Pflaume, Kirsche. Du hast keine Beeren. Nein, hast du nicht. Aber ich würde das gern verkaufen, weil ich habe jetzt ein steinernes Messer. Da brauche ich das andere nicht mehr. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen... Vier. So, wo sind noch Quests? Hinten im letzten Eck sind noch Quests und dann da unten, da unten war a Quest, genau. So, jetzt trotzdem erstmal Richtung Heimat. Erstmal Richtung Heimat. Da ist übrigens, also das hab ich so gut gemacht, schau mal hier. Kann ich nämlich jetzt womöglich hier Beeren finden, was ich total gut fände. Es sind aber keine Beeren da. Aber Taschen hat's schon zwo gemacht. Schau hie, Dünger haben wir auch schon wieder mehrer. Federn haben wir zum Saufudern, Leder haben wir zum Saufudern. Warte, nee. Die Zeit kriegt's ja ihr. So. Ich habe gehofft, dass da noch Beeren wären. Beeren wären, das reimt sich auch noch. Ha, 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 süß. Und was sich reimt, ist gut. So, jetzt müssen wir erst einmal mit unserer zukünftigen Frau ratschen. Das ist das A und O. Ich möchte jetzt heute noch die Hochzeit hinter mich bringen. Mir haben oa Feld noch net zugewiesen. Ich weiß, dass wir noch Zwiebeln haben. Roggen, Weizen, Karotten. Karotten haben wir keine. Das ist wurscht. So. So, wie schaut's da aus? Habt ihr das schee gemacht? Ja, das habt ihr schee gemacht. Jetzt hoffe ich, dass ich noch zwei Beeren habe in der Futterkammer. Ja. Nemme mer alle mit, so. Schau dir mal an, was die Pilze sammelt. Spinnst du? Flachskorn, ja, nemme mer aa mit. Warum auch immer das hier drin ist. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Conny, hab ich die gekauft? Hab ich die gekauft? Ja, hab ich. Die tun mer gleich da dazu. Vogelfalle. Ja, grüß dich. Hast du einen Moment Zeit? Ich komme gerade von der Feldarbeit zurück. Das hat dich nicht interessiert. Okay. Auf zum Weibi. Aber ich find schon, dass wir da en scheener Feldweg gemacht haben und dass wir uns e gute Stelle für unsere Jagdhütten ausgesucht haben. Find ich aa. Da bauen wir jetzt dann einfach auf die andere Seite aa noch eine. Da ist niemand. Warum ist da niemand? Da irgendwo muss doch die Alte rumhängen. Nein, sie hängt da rum. Sie hängt zu Hause rum. Warum hängt sie zu Hause rum? Die soll jagen gehen. Hey, weh, die hat en anderen geheirat. Ich flipp aus. Wenn die en anderen geheirat hat, flipp ich aus. Weil es jetzt nicht so ist, als hätte ich wirklich nicht drauf geachtet, wie viel Sympathien wir füreinander haben, bevor ich gefragt hab, ob sie mich heirat. Da ist sie auch nicht. Wo ist sie denn? Da ist ein Rundholz verdorben, ich weiß nicht. Bertha. Ja, so, nochmal dahin gehen. Wir suchen ja eine spezielle Bewohnerin. Hier, ist sie das? Wahrscheinlich ist sie das. Norberta. Norberta, da bist du ja. Medi. Okay, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Drei. Nein. Na toll. Was wir jetzt aber beide machen, wir werden den jetzt beide häuten. Wie hast denn du a Eisenmesser? Ich muss dir dauernd Steinmesser machen und du hast a Eisenmesser. Das musst mir mal erklären, Mädel. Das ist doch nicht mehr normal. So, okay, das hab ich verkackt mit der Norberta. Weil sie nicht... Ah, hallo, meine Schnecke, na, wie geht es dir? Alles fit bei euch? Da, guck einmal an, da besucht mich die Emma. So, so, so. Emma, warum wollen die Weiber mich nicht heiraten? Ich bin ein Mann, ich hab Triebe, ich muss mich fortpflanzen. Zumindest in diesem Spiel, sagen wir's mal so. Ich red auch mit dir, komm. Bleib, bleib, bleib. Hallo, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Du hast wunderschöne Augen. Nein, ich möchte dir etwas sagen. Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Ich möchte dir etwas sagen. Wir sollten irgendwann mal. Ah, ja, das waren aber jetzt 3 Minuten Delay und nicht 49 Sekunden. Ja, es kann auch sein, dass ich's ein bisschen verpennt hab. Ich bewundere deine Ehrlichkeit. Oh, das hat dir gefallen. Hi, schöne Frau. Wir sollten irgendwann mal zu Mittag essen gehen. Wie ist es dir in letzter Zeit so? Hi, schöne Frau. Okay, hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Eins? Okay. Es tut mir leid. Ja, wenn das so einfach wär. Wenn das so einfach wäre. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht, wenn er stehen bleibt. Er ist stehen geblieben. Okay, irgendwas stimmt mit Hasi nicht, weil ich zu dumm bin, drauf zu schießen. Oh. Aber grad so. Irgendetwas stimmt mit Hasi nicht. Mahlzeit. Ich kann da mir wieder einen falschen Hasen machen. Da oben hängt ein Rundholz. Wieso hängt da oben ein Rundholz? Das ist so mal runter. Jetzt hebt die. Oh, Hühnerstall freigeschalten. Super. Hau den jetzt. Kruzifix. Paarungsversuche, oida Mensch, ich dachte, in Bayern wissen die, wie das funktioniert. Ja, grundsätzlich hat's ja bei mir schon mal funktioniert. Also es ist ja nicht so, als wär ich gar nicht verheiratet. Aber in dem Spiel, das ist unglaublich. Ich bin zu blöd dafür, mir da eine Alte zu suchen. Und das ist unpraktisch, weil wenn die stirbt, dann ist Spiel vorbei. Wenn ich keine Kinder nicht hab zu dem Zeitpunkt. So. Mir können einen Hühnerstall bauen. Das heißt, mir können jetzt Gickerl kaufen. Gickerl kaffa war jetzt a net verkehrt. Gickerl kaffa dä ma jetzt dann a boid. Und dann schauen ma, dass ma noch Heiser, mir müssen noch Heiser bauen. Das ma, oh, wir haben noch so viel zu tun. Wir haben doch noch so viel zu tun. Und so wenig Zeit. Das wie Fahrradfahren. Oder brauchst du Stützräder noch? Nein, ich brauch eigentlich keine Stützräder mehr. Ja. Aber sie hat, wie gesagt, meinen Heiratsantrag schon zweimal abgelehnt und ich hab jetzt Angst, sie nochmal zu fragen. Da bist du, blöde Kuh. Da ist dein. Bist du's? Du bist die Milena, das ist falsch. Und du bist viel zu jung für mich. Nein, du bist mir zu jung. Ah, ah, ist nicht. Inga, da oben ist sie. Nee, du bist es nicht. So, kann ich bei die Gickerl auch unterscheiden? Ah, da, da schon hier. Gickerl, Weibchen, 475. Gickerl, Manderl. Kann ich aber noch net kaffa, weil ich weiß net, wo ich sie tun soll, gell? Genau. Das wer ma aber bald machen. Das ist so ein stolzer Hahn. Und dä ma nämlich eine Person rein, die uns da hilft. So, da ist auch niemand, von dem die Quest vor. Wo ist denn die? Da hinten. Ida hieß sie, nicht Inga. Naja, beinahe. Ida, du Britschen! Ich bring dir deine Drecksbeeren im Winter. So. Dann haben wir nächste Aufgabe. Da müssen wir noch auf den nächsten Tag warten. Falsch. So. Dann daher. Und hopp, los geht's. Wenn ich das grad sieh, dann kann ma da gleich noch en Schluck trinke gehen. Aha, dranbleiben. Frauen mögen es, wenn man um sie wirbt. Sie sagt beim dritten Mal, dass das. Ja, das könnte gut möglich sein. Vor allem, nachdem ich gerade den Flirtversuch verkackt habe. Aber das krieg ich aa noch irgendwie vielleicht oder aa net. Dann spielen wir halt nimmer so lang. Aber das finde ich alles noch raus, hoffe ich. Das käme mir zumindest sehr entgegen. Oh. Ich hoff nicht, dass mich belästigt. Was gibt's bei euch heute zum Essen? Oder hat's bei euch heute schon gegeben? Ja. Muss ich nicht kommentieren, trifft alles zu. Nein, du bist meine Schnecke, das weißt du doch. Du bist doch meine Schnecke. Da hinten ist es. Du hast noch einen Pfeil von mir. Das war Tierhaltung, Wissen, ja, ich weiß schon. Technologie. Wir haben gegessen. Sebi hatte einen Veggie-Burger und einen großen Salat und ich hatte eine Suppe. Was für eine Suppe? Ich werde, ja, führe ich noch ein. Ausrufezeichen Schnecke führe ich noch ein. Führen wir noch ein. Werden mir dann einen schönen Text für uns zwei leider beide schon vergebene und zu weit entfernte einfallen lassen. Das kriegen wir schon hin. Du wirst persönlich geehrt bei mir. Beim nächsten Stream haben wir das. Oh, ein Wolf. Stirb. Beim nächsten Mal geht's. Der ist dann nur für dich. Ja, da hinten ist der Wolf, dann laufen wir halt da lang. Lasst's mir doch mal in Ruhe. Hühnersuppe mit Reis. Ja, mir machen heit a Brodensülz. Bratensülze mit Brotkartoffeln. Deswegen muss ich jetzt dann früher oder später leider aufhören. Ah ja. Der is ja net auf den Kopf gefallen. Und solang ein paar Kilometer dazwischen sind, is ja alles gut. Braucht er sich keine Gedanken machen. So, wehe, du Saftneger, bist jetzt schon im Bett und redst nimmer mit mir. Ich sag's dir. Na, zum Glück nicht. Kann ich dir bei irgendwas helfen? Klar werde ich das machen. So, nächtliche Jagd. Warte auf den nächsten Abend. Ach, geh jetzt bitte, da muss ich ja wieder dann naufrenne. Komm, was soll denn das? Diplomatie leveln. Hast du einen Moment Zeit? Ich bin in die Jagd eingestiegen. Wie findest du das? Ha, da, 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 da. Schönes Wetter mitten in der Nacht. Ja. Schönes Wetter mitten in der Nacht. Wie ist es dir so ergangen? Boah, mit denen komm ich gut aus. 82 Prozent Zustimmung. Paff. Wie ist es dir ergangen? 92 Prozent. Ups, jetzt geht nicht mehr. Gut. Ja. Liegt schon im Bett. Ist auch besser so. Ach so, nee, da gleich. Okay, Wolf oder Wildschwein. Gut. Das ist ein Fuchs. Noch ein Fuchs. Noch ein Fuchs. Reh. Ah ja. Im Dunkeln jagen ist nicht ganz so einfach. So, Odele, ich muss wieder los, schauen beim nächsten Mal wieder vorbei. Viel Spaß noch. Vielen lieben Dank, dass du vorbeigeschaut hast. Das ist mir eine sehr große Freude und Ehre, jedes Mal wieder. Und dann wünsch ich dir heit noch en scheener Abend, sag deim Mo und deim Kind liebe Grüß und mir sehn uns, hören uns dann beim nächsten Mal. Pfiat di, baba. Hasi oder so was. Nächtliche Jagd ist scheiße, scheiße, schalala. Aber ich bin jetzt schon 300 Meter entfernt von denen. Das ist ja der Wahnsinn. Nein! Blödes Vieh. Dreht sich's genau in dem Moment weg, oder? So. Ja, wo? Da. Das war knapp. Das war knapp. Weil ich da am Baum stehen geblieben bin. So, jetzt können wir wieder schauen, in welche Richtung müssen wir da lang, müssen wir. Bäuerchen gemacht. Aber das Mal war's leise. So. Stimmt, das ist jetzt auch wieder total verwirrend für mich. Es ist hell draußen und schon nach 18 Uhr. Mörderpalisade, echt. Du kannst dich jetzt hinlegen und schlafen, hab ich kein Problem mit. Sehen wir gleich, uns jemand sieht? Nein, tut nicht. Runter, Alter. Hier nicht auch Rundhölzer neben dem Haus liegen? Nee. Okay. Ah, das ist der Pferdestall. Boah. Boah. Zumindest wissen wir schon mal, wo der Pferdestall ist und wo wir da hin müssen, um Ach, das Dorf da oben lohnt sich richtig auszurauben. Da geht richtig was zusammen. Und jetzt wird's langsam hell. Ach so. Und die gangen alle wirklich, ah, nee, da sin se net zum Schlafe gange. Nein, hier traue ich mich jetzt nicht zu klauen. Nein, das hat jemand gesehen. Das hat jetzt richtig Dynastiepunkte gekostet. Scheiße. Fuck. Oh. Ist dir zuständig, was der König von mir hält? Was will der König? Ich fürchte, ich habe... Wie alt ist der König eigentlich? Unser König ist 38 Jahre alt. Oh, vielen Dank für die Information. Noch etwas? Ist dir zufällig bekannt, was der König von mir hält? Der König kennt dich oder dein Volk nicht so gut. In Ordnung, vielen Dank für die Information. Noch etwas. Was will der König? Der König hat eine große Hochzeitszeremonie mit Mitgliedern der Familie veranstaltet. Er bittet um seinen Untertanen Gold für diese prestigeträchtige Veranstaltung zur Verfügung zu stellen. Ich werde einige Münzen sammeln. Wunderbar, ich warte Lieferungen. Ordnung, danke. Wollen wir wissen, wie viel der haben will? 1500 Münzen, wollt ihr mich verarschen? Wollt ihr mich wirklich verarschen? 1500 Münzen. Hast du eine grobe Ahnung? Mann. Wie lange ich dafür sammeln muss. So, wo ist der Händler? Steht auf, ihr Idioten. Gibt's mir das? Okay. Hi Sigfrida, hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag. Irgendeine Zustimmung. Hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter haben wir. Hast du einen Moment Zeit? Nein, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Aber du bist verheiratet. Ah, okay. Hallo Jan, zeig mir deine Ware. So. Beutel 100. Okay. Was haben wir noch Geklautes dabei? Machen wir es anders. So. Fackel, Fackel, die behalten wir. Die behalten wir, die Fackeln. So. Nein, ich will die nicht mehr kaufen. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir so ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Zwei. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Tschüss. So, wehe, das bringt jetzt nicht richtig Punkte hier. Gut. 250 Punkte lasse ich mir eingehen, dass das ist. Nee, lass ich mir eigentlich nicht eingehen, aber okay. So. 800 Meter diese Richtung. Es ist 19 Uhr, wir hören jetzt auf. Jetzt hören wir auf. So. Spiel speichern. Stream, neu, F, Enter, Enter. Wir machen uns groß. Und zwar so. So, nach sage und schreibe, ich muss nachschauen, ich weiß es nicht, 4 Stunden Stream am heutigen Sonntag, was ja schon selten genug ist, kann ich mit Fug und Recht sagen, dass wir es nicht geschafft haben zu heiraten. Es nervt, aber es ist so. Ich werde den Titel umbenennen zu Scheiß Weiber und ab in den Herbst, irgendwie so. Morgen spielen wir FIFA. Der Joel hat morgen Geburtstag. Da werden wir dann noch ein Freundschaftsspiel gegen ihn machen. Werden irgendwelche von de Meilenstein-Dullis da spielen. Oder zumindest anfangen damit. Wahrscheinlich werden wir nicht einen schaffen, so wie es halt immer ist. Ah, die Icon-Swaps kemmen morgen. Vielleicht kenne mer da noch was anfangen, weiß ich noch nicht. Dienstag spielen wir wieder Medieval Dynasty, da machen wir genau hier weiter, damit wir endlich die Alte heiraten können. Und dann ist erst einmal rum für die Woch. Vielleicht dann auf abends zu immer mal ein wenig ein Stream, das weiß ich noch nicht. Weil ich Gartenarbeit hab. Ich hab Mittwoch, Donnerstag nemm ich mir Urlaub. Freitag, Samstag, Sonntag, Montag sind bei uns in Bayern Feiertag. Ich weiß nicht, ob die bundesweit sind, aber ich glaub schon. Da kenn ich mich nicht aus. Das ist mir auch wurscht. Wenn ich ehrlich bin, ist mir's wurscht, ob in Berlin da Feiertag ist, weil da wohn ich nicht. Darf mir auch keiner übel nehmen. Genau, das sind dann 6 Tage, wo ich nicht so fleißig sein werde hier für euch. Dafür werde ich andersweitig sehr fleißig sein. Vielleicht komm ich dann abends einmal auf eine Stunde, 2 Stunden online. Wenn's Wetter richtig scheiße wird zwischendrin, was passieren kann, das weiß man nie, dann kann's auch länger werden. Weiß ich aber noch nicht, sehen wir dann, wenn's soweit ist. Und sonst bleibt mir nichts anderes zu sagen wie einen schönen restlichen Sonntag wünsche ich euch. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Abend. Bleibt's gesund und genießt's euer Leben, weil ihr habt's bloß eins. Pfiat's eich. Bis morgen.